Moin, ich bin Max und ich befinde mich gerade auf dem Weg Richtung Studentenwohnheim in der Bremer Straße. Dort erwarten mich heute ein paar Studierende, die mir ihr WG-Leben vorstellen wollen. Ich bin mal gespannt, was mich dort erwartet. Moin! Na? Komm rein. Dankeschön. Moin, moin, hallo. Ja, wollt ihr euch einfach mal erstmal vorstellen, wer ihr seid, was ihr studiert? Ja, ich bin Max Holzer, also der andere Max. Ich studiere Kunst und Mathematik auf Lehramt und jetzt bin ich im 5. Semester. Und du studierst an der Muthesius, oder? An der Muthesius und an der CAU, weil Okay. naja, ein bisschen praktischen Anteil braucht man natürlich und der kommt an der Muthesius und die Theorie, die kommt dann halt in der CAU. Ja. Und wie ist dein Name und was studierst du? Ja, ich bin Jakob Pehn und ich studiere Soziologie und Philosophie jetzt im 3. Semester. An der CAU. Genau, beides, ja. Und wie lange wohnt ihr hier schon? Also seitdem wir angefangen haben quasi. Ich bin quasi ich bin ein Jahr vor Jakob dann dazu hierher gekommen und er dann dazu. Ja, cool. Wollt ihr mir mal vielleicht so ein bisschen die Wohnung zeigen? Ja, also man kann fast schon alles von hier sehen eigentlich. Das ist das Wohnzimmer. Mhm. Wir haben es versucht, uns so schön wie möglich irgendwie einzurichten. Ja, das sieht man auf jeden Fall. Genau. Dann geht es hier links rein in die Küche. Also das ist Ja. quasi die zweite Ebene, ne? Ja genau, wir sind hier gerade auf der zweiten Ebene, durch die erste Seite gerade eben reingekommen. Hier ist die Küche, wo wir alle unser Zeug haben und ja, kochen, logischerweise. Mhm. Kocht ihr auch oft zusammen? Kommt drauf an, also zu besonderen Gelegenheiten jetzt nicht immer. Okay. Also ist das hier eher so ein selbstständiges Nebeneinander her? Ja, genau, Ja. schon irgendwie. Mhm. Auf jeden Fall. Und hat hier jeder auch sein eigenes Fach oder wie ist das? Ja, so aufgebaut? das ist, also hier ist mein Zeug, hier ist von Jakob, sind die Sachen, also wir haben das schon so ein bisschen, dass wir unsere Sachen haben, aber es gibt auch also das sind so die allgemeinen Sachen, die jeder benutzt. Also sowas wie Gewürze und so Küchenutensilien. Küchenutensilien vor allem und Müllbeutel, Das nutzt ihr Kaffee, gemeinschaftlich. genau, Okay. Ja, cool. was jeder irgendwie brauchen kann. Wo soll es als nächstes hin? Ja, sonst zu meinem Zimmer. Ja, das ist deine Wohnung. Ja. Du führst uns mal hier durch. Ja, genau, hier seid ihr gerade eben reingekommen. Da geht's zum Bad. Ja, diese ganzen Zimmer hier im Studentenwohnheim sind 12 Quadratmeter. Also man muss sich irgendwie so ein bisschen zurechtfinden. Und dann gibt es natürlich auch noch den Unterschied, es gibt vormöblierte Zimmer und welche, die nicht meins war zum Beispiel nicht vormöbliert, wie man irgendwie sieht. Ich habe hier komplett mein eigenes Zeug, weil ich irgendwie schon vorher ganz viel Möbel hatte, die ich loswerden oder die ich reinpacken musste irgendwie. Mhm. Deswegen war das für mich ganz gut. Aber zum Beispiel Erasmus-Studenten, die hier oft auch irgendwie einquartiert werden, die bekommen dann oft möblierte Zimmer, dass sie einfach schon so ein Startding haben. Und hattet ihr schon Erasmus-Studenten bei euch oder Ja. ist das noch nicht so vorgekommen? Doch, auf jeden Fall. Im ersten Jahr hatten wir 4 verschiedene Erasmus-Studenten, im ersten Jahr, wo ich hier war. Und 5, 6. Jetzt verliere ich schon selbst den Überblick. Also es gibt schon immer eigentlich einen durchgehenden Wechsel. Jetzt gerade sind wir eigentlich alle so, dass wir hier erstmal ein bisschen bleiben werden. Aber ansonsten ist es halt so, dass oft Erasmus-Studenten in einigen Zimmern einquartiert sind und die dann alle halbe Jahr halt wechseln. Ja. Ja, cool. Und du spielst auch Trompete oder ist Posaune das ist das, eine Posaune ist das, genau. Ich würde es gern regelmäßiger machen. Und im Studentenwohnheim ist das vielleicht auch ein bisschen assi, wenn man dann so mal spielt, aber... Dann gehen wir mal weiter, ne? Ja, gerne. Jakob, willst du übernehmen? Ja, ich wollte hier oben noch einmal schauen. Ja, wenn du uns dein Zimmer auch noch zeigen willst, wäre das cool. Ja, einmal hier ist glaube ich ein bisschen Chaos, ich habe noch Besuch da.
Ah genau, das ist mein Zimmer. Max hat es eben gerade schon erwähnt, du hast eins von den möblierten Zimmern, Genau, ne? genau. Also eigentlich alle Möbel hier drin, außer der Stuhl, sind vom Wohnheim. Ja. Ja, Und du Genau. bist auch zur Straße raus. ja genau. Deswegen ist da auch so ein fetter Vorhang, damit man da mal zumachen kann. Mhm. Was gefällt euch besonders gut und was gefällt euch eher weniger am studentischen Wohnen hier im Studentenwohnheim? Das hat irgendwie natürlich immer zwei Seiten. Also einerseits ist es halt gut, dass es dynamischer ist oder dass öfter mal was wechselt. So bleibt man nicht irgendwie so in nur einer Routine drin. Andererseits kann das auch gerade zum Teil am Anfang stören, dass man jetzt nicht irgendwie nur so das eine Set von Mitbewohnern hat, sondern dass da mal öfter ein Wechsel drin ist oder dass dass hier nicht so eine krasse Bindung an diese WG ist. Mhm. Und man muss halt Glück mit den Mitbewohnern haben. Genau, das So, auch. also man ja. kann sich ja hier nicht aussuchen, wer einzieht, wenn man da ein Pech hat und da irgendein. Muss man dann auch gemeinsame Regeln aufstellen? Das ist auf jeden Fall wichtig irgendwie. Aber da muss man selbst eine Initiative ergreifen. Das ist jetzt nicht so irgendwie, dass einem was vorgegeben wird vom Studentenwerk oder von der Uni oder sonst was. Wie regelt ihr denn hier euer Zusammenleben? Habt ihr irgendwas, was wirklich so feststeht für euch als WG, was gemacht werden muss? Vielleicht sowas wie ein Putzplan oder so? Ja, den haben wir auf jeden Fall. Der hängt in der Küche. Ja, da versuchen wir uns bestmöglich dran zu halten. Und wie selbstständig könnt ihr euch hier so die Wohnung irgendwie einrichten? Einrichten eigentlich ziemlich selbstständig. Also ich glaube, das Regal, das haben wir uns jetzt einfach hier reingestellt, das Sofa. Also das stand anfänglich nicht Nee. in das Regal. Mhm. Es gibt so ein paar Grundsachen, die für das Studentenwerk quasi zuständig ist oder die bereitstellen, wie die Kühlschränke oder Sachen, um die sie sich auch zum Teil kümmern müssen. Also das ist auch ganz gut, dass man immer einen Hausmeister quasi hat, den man ansprechen kann, wenn irgendwas nicht funktioniert. Man muss sich jetzt nicht selbst unbedingt um alles kümmern. Und wie läuft das dann genau ab, wenn jetzt beispielsweise die Tiefkühltruhe irgendwie kaputt ist? Genau, dann es gibt so kleine Zettelchen. Warte, haben wir hier gerade welche von diesen Zettelchen da? Ja, so sehen die aus. Ah, okay. Mhm. Dann kann man diesen Zettel ausfüllen und einfach draufschreiben, was kaputt ist. Und das wird dann in 5 Tagen bis einer Woche, nein, also kommt drauf an, wie wichtig das ist, aber es wird auf jeden Fall repariert, jemand kümmert sich drum. Also recht schnell. Man muss Ja, sich genau. nicht wie im Vergleich zu anderen WGs mit dem Vermieter rumärgern. Genau, man hat direkt den Hausmeister als Ansprechpartner Ja. und das geht dann ziemlich schnell. Ja, cool. Ja, dann wäre ich eigentlich durch jetzt mit meinen Fragen. Gibt es noch irgendwas, was ihr vielleicht anmerken wollt in Bezug aufs studentische Wohnen hier im Studentenwohnheim? Ich wüsste gerade nicht. Also ich würde sagen, es ist ein guter Einstieg ins Wohnen, auf jeden Fall. Es ist anders als eine echte WG oder als eine normale WG, aber es ist definitiv auch gut. Ja. Gut so. Ja. Ja, dann bedanke ich mich bei Ja. euch, dass Ja, ihr mir die Wohnung vorgestellt habt und ein bisschen Fragen beantwortet habt zum WG-Leben. Und dann sieht man sich bestimmt demnächst. Ja, auf jeden Fall. So, das war's auch schon. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen und schreibt doch mal unten in die Kommentare, ob ihr euch vorstellen könntet, in einer WG im Studentenwohnheim zu leben. Ciao.